Trotro tauscht Schätze. Nanu? Was sucht ihr denn da? Ich habe eine Murmel gefunden. Vielleicht finden wir noch eine. Eine Murmel? Oh, kriege ich die? Nein, das ist meine. Ich habe sie gefunden. Wir tauschen. Dafür gebe ich dir einfach was anderes aus meiner Schatztruhe. Hä? Ich hol mal schnell meine. Zeigst du mir, was du in deiner Schatztruhe hast, Trotro? Ja, gut. Diese schöne Feder habe ich selbst gefunden. Die ist ja schön. Und das ist ein kleines Pferd. Und hier haben wir eine Muschel. Die habe ich am Strand gefunden, als wir in den Ferien am Meer waren. Und hier sind noch drei Kastanien. Meine Trillerpfeife. Und das ist eine Froschkerze, die man auf den Tisch stellen kann. Und das ist eine Seife, die nach Blumen duftet. Die riecht gut. Schenkst du sie mir bitte, Trotro? Ich liebe alles, was gut riecht. Nein, gib her, Nana. Die gehört mir. Hier, Lilly. Ich gebe dir meine drei Kastanien für die Murmel. Deine Kastanien sind alt und verschrumpelt. Nein, ich möchte lieber deine lustige Kerze haben. Meine Froschkerze gegen eine Murmel? Nein, das ist nicht genug. Warte, ich weiß, was ich dir noch dazugebe. Und ich? Ich sehe mal nach, was ich dir für deine süße Blumenseife geben kann. Warte. Ach, ich weiß, ich gebe dir das. Was soll denn das sein? Eine Haarspange. Aber du kannst sie dir auch aufs Ohr stecken, siehst du? Die steht dir wirklich gut, Trotro. Ach, findest du? Mhm. Also gut, Nana. Hier. Und hopp, meine schöne kleine Seife. Willst du auch meine anderen Schätze sehen, Trotro? Ein Schlüsselanhänger mit einem blauen Häschen dran. Eine Bürste, um sich zu frisieren. Ein Spiegel mit einem Herzchen drauf. Ich tausche dir meinen hübschen Spiegel gegen deine Froschkerze ein, ja? Nein, Nana. Die wollte ich haben, die lustige Kerze. Ich hab sie zuerst gesehen. Stimmt doch, Trotro. Hört endlich auf. Ihr macht doch meinen Frosch kaputt. Das stimmt, Nana. Lilly wollte sie vor dir haben. Hier, ich gebe dir die Murmel und das auch noch. Oh, ein tolles gelbes Auto. Oh. Bist du damit einverstanden, wenn ich dir meinen schönen Herzspiegel gegen deine Muschel tausche, Trotro? Bumm, ist gut, Nana. Brumm, quack, brumm, quack, brumm, quack, quack, brumm, quack, quack, quack. Also Schätze tauschen ist wirklich eine ganz tolle Sache. Trotro ist ganz lieb. Mama! Mama, kann ich dir bitte beim Heckeschneiden helfen? Aber die große Schere ist gefährlich für meinen Kleinen. Wie kann ich dir denn dann helfen? Du kannst mir schnell meinen Korb holen, damit ich die Zweige einsammeln kann. Schon unterwegs. Ich helfe wirklich sehr gern. Hier, Mama. Ich habe dir auch gleich deinen Sonnenhut mitgebracht. Du bist aber lieb, mein Trotro. Danke, du hast mir sehr geholfen. La, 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 la. Ich bin ein ganz lieber Trotro und ich helfe meiner Mutti ja so gern. Arme kleine Schnecke, hast ja so einen weiten Weg zum Salat. Ich helfe ihr. Bitte, du bist schon da. Ich bin ein lieber Trotro. Ich habe der kleinen Schnecke geholfen. Wem könnte ich denn noch helfen? Oh! Ich glaube, die kleine Blume braucht mich. Ich bin so lieb, dass ich sogar Blumen helfe, weil ich sie gieße. Für das schöne Blütenblatt, kleine Blume. Nana, soll ich dich anschubsen? Ja, gern. Danke, Trotro. Ich schaukle ganz hoch. Juhu! Au ja! Danke, Trotro.
Dankeschön. Liebsein lohnt sich. Man kriegt ein Küsschen. Oh? Der Ball steckt fest. Kein Problem, da hast du deinen Ball, Lilly. Dankeschön. Bitte, oh. Toto, das hier ist für dich. Yum, yum, lecker. Schokolade schmeckt so gut. Wenn man anderen hilft, haben alle was davon. Ich werde immer ein lieber Toto sein. Trotros Orchester. Was ist das, Papa? Ich habe den Dachboden ausgemistet. Das kommt alles weg. Ich sehe da etwas. Oh, mein Entchen! Damit habe ich gespielt, als ich klein war. Du musst aber erst mal gewaschen werden. Jetzt bist du ein sauberes Entchen. Komm, wir gehen draußen spielen. Und rolle, rolle, quack, quack. Ich habe eine Idee. Quack, quack. Quack, quack, quack. Na sowas. Was quackt denn da in meinem Garten? Mama fällt drauf rein. Sie glaubt, das ist eine richtige Ente. Da besucht dich ja eine kleine freche Ente. Sag mal, wo kommst du denn her, Quaki? Quack, quack, quack. Quack, quack. Oh, ich finde, unser Schloss ist besonders schön. Quack, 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 quack. Quack, quack, quack. Aha, quack, quack. Bist du eine Ente, Trotro? Quack, quack. Kannst du nicht mehr sprechen? Quack, quack. Und ich mache dazu. Haha! Quack, quack! Hey, wir machen Musik! Passt mal auf! Oh ja! Schläft noch. Mach nicht so viel Lärm, Trotro. Oh. Gut, also, jetzt spielst du etwas ganz Leises in deinem Zimmer, ja? Ja, Papa. Etwas Leises. Keine Trommel. Kein Fußball. Rollschuhe auch nicht. Alles, was Spaß macht, macht Lärm. Ah! Das ist ein leises Spiel. Tschu, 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 der kleine Zug. Tschu, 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 ah. Oh. Strotro, du weißt doch, dass Mama heute mal ausschlafen will. Ist das zu laut? Ja. Thank you.
Und der letzte. Oh! Ah! Im Schritt. Hm? Im Trab. Galopp hier! Strotro! Hat das auch Lärm gemacht? Und wie? Alles, was Spaß macht, macht Lärm. Ich kann hier schlafen spielen, das ist leise. Aber langweilig. Das macht keinen Lärm. Ich bin ein Monster! Ah! Oh, hast du mich erschreckt, Trotro? Psst, Papa, ganz leise, sonst wächst du noch Mama auf. Jetzt nicht, Trotro. Boing, boing. Ich spiele zu gerne Ball, das ist lustig. Und außerdem kann ich echt gut dribbeln. Was willst du denn, Trotro? Willst du mit mir Ball spielen? Ich habe noch so viel zu tun. Tut mir leid, jetzt nicht. Och, schade. Aber warum fragst du denn nicht Papa? Ja! Ein guter Schuss, Trotro. Danke, Papa. Du, spielst du mit mir Fußball? Nein, jetzt nicht. Du siehst doch, dass ich beschäftigt bin. Oh, du auch? Dann kann ich dir helfen, Papa. Ja, gern. Sehr gute Idee. Lädst du die Blätter in die Schubkarre? Oh. Gut, dann fahr doch so lange Fahrrad, während ich die Blätter zusammenhacke. Und zwei. Hä? Drei, vier, fünf, sieben, neun. Hallo, Lilly. Spielst du vielleicht mit mir? Nein, 12. Hä? Nein, jetzt nicht. Ich habe mir vorgenommen, bis 100 zu zählen. Weißt du? 12, 8, 14, 16. 100? Das dauert ja so lange. Ich sag doch jetzt nicht. 18, 17, 14, 13, 32, puh, 12. Jetzt nicht, 48, jetzt nicht. 20. Ich will jetzt aber mit jemandem spielen. Zum Glück hast du immer Zeit für mich, mein Teddylein. Danke. Es war einmal in Afrika eine Giraffe und ihr Freund das Zebra. Am allerliebsten spielten die beiden Fußball. Doch eines Tages rollte der Ball zu einem kleinen Häschen, das im Gras versteckt war. Trotro! Oh? Was ist? Ich habe zu Ende gezählt. Kommst du raus spielen? Nein, jetzt nicht. Du siehst doch, dass ich beschäftigt bin. Oh. Da gab das Häschen dem Fußball einen mächtigen Tritt. Trotro! Oh? Psst. Oh. Wollen wir nicht alle zusammen ein bisschen mit dem Ball spielen? Ja! Seht ihr denn gar nicht, dass ich beschäftigt bin? Nein, jetzt nicht. Trotro lernt tanzen. Oh, aber da ist ja Nana. Hallo, Nana. Sie hat mich nicht einmal bemerkt.
Das ist so gemein. Was mache ich, damit sie mich bemerkt? Vielleicht, wenn ich sie angreife. So. Ja, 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 ja. Nein, das würde ihr nicht gefallen. Und ich möchte Nana nicht zum Weinen bringen. Ich frage Papa. Er weiß, wie es geht. Er hat geschafft, dass Mama ihn bemerkt. Papa, Papa, Papa. Papa. Na, mein Trotro, was willst du? Wie hast du es geschafft, dass Mama dich mag? Naja, ich hab sie zum Tanzen aufgefordert. Zum Tanzen? Toll, super Idee. Aber ich kann ja gar nicht tanzen. Papa, bringst du mir bitte bei, wie man tanzt? Ja, gern, Trotro. Pass gut auf, mach's genau wie ich mit deinen Füßen. Sehr gut, Trotro. Du kannst es schon. Ich hab's gelernt. Ich kann schon tanzen. Danke, Papa. Wohin läufst du denn so schnell? Zum Sandkasten. Ich will Nana zum Tanz auffordern, damit sie mich gern hat. Das ist schön, aber kannst du denn tanzen? Nein, na ja, doch. Warte, ich zeig's dir. Siehst du, es ist gar nicht schwer, Trotro. Du klatschst und du drehst dich. Ich klatsche und ich drehe mich. Ich klatsche und ich drehe mich. Ich klatsche und ich drehe mich. Oh, oh weia, der Garten dreht sich. Jetzt kannst du es, Trotro. Geh Nana auffordern. Danke, Mama. Bis später. Nana? Hallo, Trotro. Nana, darf ich dich zum Tanz auffordern? Tanzen? Aber gern, Trotro. Also tanze ich jetzt wie mein Papa oder wie meine Mama? Ich weiß, ich tanze wie beide auf einmal. Das wird sogar noch besser. Na sag mal, was machst du denn da? Du bist wirklich zu lustig, Trotro. Tanzen hilft echt gut, wenn man bemerkt werden will. Trotro und die Sandburg. Hallo Trotro. Hallo Bobo. Was suchst du da? Einen Schatz? Nein, ich baue eine Sandburg. Eine Sandburg? Eine Riesenburg mit vier Türmen. Kann ich dir helfen? Ja, na klar, du kannst die Türme bauen. Wow! Wow. Oh. Oh nein, der Sand ist viel zu weich. Ja, du hast recht. Man muss Wasser dazugeben. Hallo Lilly, was machst du denn da? Ich? Na, ich sammle Algen und Seesterne, um einen wunderschönen Garten zu machen. Und ihr? Wir holen Wasser, damit wir unsere Sandburg bauen können. Eine Sandburg? Ja, eine Riesensandburg. Wenn du willst, kannst du auch mitmachen. Ja, gern. Die Burg braucht ja auch einen Garten. Ja, also los, bauen wir gleich weiter. Komm mit. Och, eure Burg ist ja so winzig klein. Die ist doch auch noch nicht fertig, Lilly. Pass auf, wir bauen jetzt die Türme. Klopf den Sand gut fest. Ist der groß! Schnell, jetzt fehlen nur noch drei. Vor einer Burg muss Gras wachsen. Und hübsche Blumen. Ein schöner Garten. Bitte sehr, eine Riesenburg. Wir brauchen noch eine Straße, die zur Burg führt. Ich habe eine Idee. Und fertig. Aber da fehlt noch ein Tor, um reinzukommen. Na, dann mach doch eins. Und damit ist die Riesenburg fertig. Nein, nein, sie muss doch noch geschmückt werden. Wartet hier, ich komme gleich wieder. Meinst du, da fehlt noch etwas? Eine Fahne. Oh. Auf einer richtigen Burg wird immer eine Fahne. Komm, Bobo.
Gut gemacht. Bitte, jetzt ist sie endlich fertig. Unser Riesen... Seht doch mal, ein Krebs. Wir haben ihm ein schönes Haus gebaut. Wir haben ihm eine Burg gebaut, meinst du wohl? Wenn Trotro einmal groß ist. Wenn ich einmal groß bin, dann werde ich Häuser bauen. Bitte, mein Haus ist fertig. Badabum! Und wenn ich einmal groß bin, dann werde ich eine berühmte Eiskunstläuferin. Und ich werde ein Spitzenfußballer. Trotro, im Haus wird nicht Fußball gespielt. Ja, Mama. Warum spielt ihr nicht draußen? Nana wartet auf euch. Komm, Lilly. Nana, wir spielen, dass wir groß sind. Wir spielen Piloten im Flugzeug. Brumm, brumm. Spielst du mit? Oh ja. Brumm, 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 brumm. Wenn man ein richtiger Pilot sein will, muss man natürlich auch Fallschirm springen können. Und hopp, ich springe. Ich springe auch. Hui. Hopp, ich fliege. Wenn ich einmal groß bin, werde ich ein Dschungelforscher und überquere eine sehr gefährliche Brücke. Passt gut auf, da unten sind Krokodile. Zu Hilfe! Zu Hilfe! Puh, noch im letzten Moment gerettet. Danke, Trotro. Die Forscher schlagen sich weiter durch den Dschungel. Vorsicht, ein Löwe! Wir werden von einem Löwen verfolgt. Schnell weg! Juhu! Gerettet, jetzt bist du dran, Lilly. Fang! Juhu! Schnell, Nana, gleich hat dich der Löwe. Hopp! Ja, klasse, toll, Nana, klasse! Trotro, Lilly, Nana, essen! Jetzt spielen wir, dass wir große, hungrige Monster sind und alles auffressen. Trotro spielt Baby. Jetzt steckst du in einen superschnellen Rennwagen. Brumm. Hoppla. Sag mal, Trotro, du könntest deine Spielsachen eigentlich auch mal wegräumen. Aber ich kann leider nicht aufräumen. Ach so, aber warum denn nicht? Na, weil ich noch zu klein bin. Ich bin ein Baby. Wirklich? Ich finde dich schon recht groß für ein Baby. Was braucht denn ein Baby? Nein, ich brauche unbedingt... Ah, eine alte Babynuckelflasche. Und einen Babyschnuller. Kuscheltuch. Um ein richtiges Baby zu sein, fehlt mir nur noch das hier. Und zieh. Nämlich den alten Baby-Buggy. Hä?
dass Babys im Kinderwagen noch nicht mit ins Kino gehen dürfen. Wirklich sehr traurig. Wie bitte ins Kino? Oh, du hast ja recht. Ist das schade. Wir wollten doch heute Nachmittag alle zusammen einen Cowboy-Film sehen. Cowboy-Film? Mhm. Das macht doch nichts. Wir spielen lieber in der Buddelkiste. Das ist doch besser. Ja, in der Buddelkiste fühlen sich Babys wohler. Oh? Na, sag mal, was machst du denn da, Trotro? Na, ich bin gewachsen. Guckt mal, ich bin schon riesengroß. Ich bin kein Baby mehr. Ich bin Trotro, der größte Cowboy des Wilden Westens. Trotro badet. Und Schuss. Und Schuss. Hast du das gesehen, Teddy? Aber wo bist du, mein kleiner Teddy? Ah, habe ich dich endlich gefunden. Du bist ja ganz schmutzig. Na komm, ich lass dir ein Bad ein. Bitte sehr, Teddy. Dein Bad ist fertig. Hab keine Angst. Du wirst wieder ganz sauber. Du bist ein toller Taucher, Teddy. Bravo, Teddy. Du bist ein Ass im Schwimmen. Ich will jetzt auch gern ein Bad nehmen. Mama, lässt du mir Wasser in die Badewanne? Ja, gleich, wenn ich diese Arbeit fertig habe. Spiel so lange noch ein bisschen, Trotro. Mama braucht aber lange, um das fertig zu machen. Ich habe eine Idee. Während ich auf Mama warte, hole ich schon mal mein Gummientchen. Das soll dann im Badewasser schwimmen. Die gelbe Ente muss mit in die Wanne. Ich könnte ja auch gleich noch mein Segelboot holen. Das wird lustig, wenn mein kleines Segelboot auf dem Wasser schwimmt. In der Badewanne ist aber noch viel Platz für Spielsachen. Ich hole auch gleich noch meinen Ball. Ein bunter Ball, wie am Strand. Ich bringe auch noch meinen Eimer und meine Hake her. So, bitte. Jetzt fehlt nur noch meine rote Gießkanne. Ich hole sie sofort. Ich habe auch noch ganz viele Tiere gefunden, die in der Wanne spielen können. Was fehlt mir jetzt noch? Jetzt fehlst nur noch du, Teddy. Na, Trotro, möchtest du jetzt dein Bad nehmen? Ja, Mama. Ich habe alles vorbereitet. Aber du hast ja gar keinen Platz mehr für das Wasser. Das macht nichts, Mama. Dann nehme ich eben ein Spielzeugbad. Du Schlingel. Lustig, nicht? Trotros Trillerpfeife. Guten Morgen, Papa. Guten Morgen, Trotro. Ich habe Hunger. Also, worauf habe ich heute Morgen Lust? Auf Knuspermüsli. Oh, guck mal, Papa, ein Geschenk. Hm? Eine Trillerpfeife. Hä? Was ist das? Meine Pfeife. Trotro, tu mir den Gefallen. Iss erst dein Frühstück auf. Dann kannst du draußen nach Herzenslust pfeifen. Ist gut, Papa. Achtung, der Zug fährt jetzt ab. Zugspielen ist ganz schön anstrengend. Oh, ein Vogel. Dem antworte ich.
lieber Vogel. Nun flieg doch nicht weg. Na, dann eben nicht. Der Zug fährt wieder ab. Hey, da sind ja Lilly und Nana auf dem Fahrrad. Anhalten, die Damen. Ich bin Trotro, der neue Verkehrspolizist. Weiterfahren. Stopp. Hey, ich will aber auch weiterfahren. Ich bin der Polizist. Ich entscheide, wann. Weiterfahren. Trotro, wollen wir alle zusammen etwas spielen? Ja, gern. Ich weiß ein neues, tolles Spiel. 1, 2, 3, pfiff. 1, 2, 3. Oh nein. Du hast verloren, Lilly. Weiter geht's, Nana. 1, 2. Ich hab dich berührt. Gewonnen. Gut, Nana. Spielen wir noch mal. Gern, Toto. Und weil ich gewonnen habe, darf ich jetzt auch einmal pfeifen. Nein, das ist meine Pfeife und ich pfeife. Wenn du uns deine Trillerpfeife nicht borgst, dann gehen wir eben. Wartet doch. Ihr könnt um die Wette laufen und ich gebe euch mit meiner Pfeife ein Signal. Gut, Toto. Aufgepasst. Auf die Plätze. Fertig. Los. Das nächste Mal borge ich euch ja meine Trillerpfeife.